Heute um 10:32 Uhr heißen wir Sie ganz herzlich willkommen hier auf dem Münchner Flughafen. Wir bitten Sie nun noch gemeinsam mit uns so lange angeschnallt sitzen zu bleiben, bis unser Flugzeug seine endgültige Parkposition erreicht hat und danach dann auch das Anschnallzeichen über Ihnen erloschen ist. Flugkapitän Oliver Jähn und seine Besatzung danken Ihnen, dass Sie sich für Ihre heutige Reise für die Lufthansa und Stallions entschieden haben. Und es tut uns natürlich furchtbar leid, dass wir Sie leider heute nicht pünktlich hier nach München fliegen konnten. Und wir hoffen, dass Ihnen dadurch nicht allzu große Unannehmlichkeiten entstehen. Natürlich, wir behalten unsere Daumen ganz fest gedrückt, dass Sie alle noch Ihre Anschlussverbindungen erreichen und letzten Endes sicher und wohlbehalten an Ihr heutiges, endgültiges Reiseziel gelangen. Wenn Sie später die Gepäckfächer über Ihnen öffnen, bitte seien Sie vorsichtig. Möglicherweise sind Gepäckstücke während des Fluges verrutscht und könnten herausfallen. Und überprüfen Sie auch bitte noch einmal die Sitztasche und Umgebung um Ihren Sitz herum, damit Sie keine persönlichen Gegenstände hier bei uns an Bord zurücklassen. Wir verabschieden uns nun von Ihnen hier. Wir haben Sie auf diesem Flug von Montreal nach München vergangene Nacht sehr gern betreut. Bitte bleiben Sie uns bis zum nächsten Mal wohlgesonnen. Vielen Dank, tschüss und auf Wiedersehen. Dear guests, at 10:34 a.m. we welcoming you here at Munich Airport. Please do, together with us, remain seated with your seatbelt fastened until our aircraft has reached its final parking position, and afterwards the fasten seatbelt sign above your head has been turned off as well. Flight Captain Oliver Jähn and the entire crew would like to take this opportunity to thank you for having chosen the Lufthansa and Starline service for your flight past night. And of course we would like to apologize our delayed arrival here in Munich, and we hope that it won't cause too many inconveniences for you. Of course we keep our fingers crossed that you're all gonna catch up your connecting flights and will get smooth and first of all safe to your final destination today. When you're opening the overhead lockers later on, please be careful. Items might have moved during the flight and could fall out. And please also be so kind and double check the seat pocket and area around your seat that you won't forget any personal belongings. For now we say thank you. It was our pleasure having you here on board past night on this flight from Montreal to Munich and serving you. Until next time, take good care. Tschüss, bye bye. Merci, au revoir et bonne journée.